Die Bank von Kanada veröffentlicht heute die neuesten Daten zum Verbraucherpreisindex des nordamerikanischen Landes. Der Wert könnte sich vor allem auf den Kurs im Paar US-Dollar, kanadischer Dollar auswirken, dürfte darüber hinaus aber wahrscheinlich nicht weiter von Bedeutung sein. Das ist dann aber auch schon alles, was der Wirtschaftskalender an interessanten Terminen für den heutigen Freitag hergibt. Und weil das so ist, widmen wir uns sogleich der technischen Analyse. Im S&P 500 hat es gestern tatsächlich einen Ausbruch über die Handlungsmarke von 2020 hinausgegeben. Daraus folgt, dass es wie erwähnt mit der Zeit nun auf das Kursniveau von 2080 zugehen dürfte. Bei Short-Term-Pullbacks setzen wir hier auf den Kauf von Call-Optionen. Gleiches gilt, sofern die obere Grenze der im Handelsverlauf gebildeten Preisspanne überschritten werden kann. Das Paar Euro-US-Dollar musste am Donnerstag Kursrückgänge hinnehmen. Das Kursniveau von 1,2250 wurde getestet. Angesichts dessen gehen wir davon aus, dass sich hier bei Rallies Gelegenheiten zum Kauf von Put-Optionen ergeben und ebenso, sofern der Kurs unter die Marke von 1,2250 fällt. Wie auch immer, haben wir an dieser Stelle kein Interesse am Kauf von Call-Optionen, zumal sich der US-Dollar weiterhin als eine der stärksten Währungen der Welt behauptet. An den Goldmärkten hat es gestern ebenfalls den Versuch einer Rallye gegeben, allerdings erwies sich das Kursniveau von 1.200 US-Dollar als viel zu mächtig und nach Lage der Dinge dürfte sich hier einmal mehr der Kauf von Put-Optionen anbieten. So wie es sich momentan darstellt, erwarten wir von nun an weiter fallende Kurse und sofern das Kursniveau von 1.180 US-Dollar unterschritten wird, dürfte es mit dem Goldpreis noch viel weiter abwärts gehen. Die Festigung des US-Dollars setzt sich insgesamt unverändert fort und daraus ergeben sich nach unserer Einschätzung am Goldmarkt weiterhin wieder und wieder Gelegenheiten zum Kauf von Put-Optionen. Davon abgesehen erwarten wir für diesen Freitag einen sehr ruhigen Handelsverlauf. Immerhin steht ja auch Weihnachten vor der Tür. In diesem Sinne wünschen wir Ihnen für heute erfolgreiche Börsengeschäfte und anschließend ein erholsames Wochenende.